Hallo ihr Lieben, heute wieder ein kleiner Beginner, der heißt We Did, hat 32 Counts, hat am Ende der vierten Runde Richtung 12 Uhr eine kleine Brücke und das war's dann auch schon. Wir beginnen mit der Trockenübung. Der Tanz beginnt mit rechts mit einem Side. Touch, Side, Touch. Jetzt einen Chassis zur Seite und einen Backrock. Die ersten 8. Die zweiten 8 ist eine Wiederholung. Also auch Side, Touch, Side, Touch. Chassis zur Seite und ein Backrock. Damit haben wir schon den halben Tanz. Die dritten 8 sind ein Step Turn 1/2 mit einem Shuffle nach vorn, einem Rock Step und einem Coaster Step, Coaster Step. Die letzten 8 beginnen mit Hip Bounce, Hip Bump, da schwingt man die Hüfte. Und zwar einmal den Hip-Bump mit rechts und einmal den Hip-Bump mit links. Und zum Schluss noch eine Jazzbox, die geschlossen wird. Und dann kann man den Tanz wieder von vorn beginnen. Ich zähle es euch einmal durch. 1, 2, 3, 4, 5 und 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5 und 6, 7, 8. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. Ja, wie gesagt, wir haben am Anfang schon gesagt, Ende der vierten Runde Richtung 12 Uhr hat er eine kleine Brücke. Das heißt, ihr macht die Hip-Bumps und ihr macht die Jazzbox. Dann ist der Tanz ja zu Ende. Die Brücke sind zweimal Step-Turn 1/2. Step Turn 1/2, Step Turn 1/2. Meine Empfehlung, wenn euch bei 2 Step Turn 1/2 schwindelig wird, könnt ihr das kompensieren, indem ihr einfach einen Rock Step und einen Back Rock macht. Wir zählen das mal. Die Brücke zweimal Step Turn 1/2 sind 4 Counts. 1, 2, 3, 4. Wenn ihr, weil euch schwindelig wird, mit einem Rocking Chair ersetzt, ist das 1, 2, 3, 4. Ihr steht auf links und könnt den Tanz wieder von vorn beginnen. Ja, das war die ganze Trockenübung. Ich wünsche euch jetzt ganz viel Spaß beim Nachmachen. Tschüss!